Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin hier draußen. Habe gerade unsere Meerschweinchen rausgebracht. Ich kann die euch mal zeigen, wenn man die in der Sonne sieht. Da. Der frisst da schon. Da frisst auch eine. Draußen ist leider noch keine. Die Bienen bedienen sich alle da. Wie ihr seht, sind schon alle Pferde draußen. Und ich werde jetzt gleich ins Pool gehen. Ich glaube aber nicht, dass ich euch da mitnehmen kann. Sonst müsste einer von draußen filmen, weil wir werden da ja auch viel Blitze machen. Und deshalb gehe ich jetzt erstmal rein und frage dann gleich mal die Mama. Und dann bis gleich. Tschüss. Bei meinem neuen Video. Das wird bestimmt sehr gut. Tschüss.